Ja, wieder mal ist ein 850er BMW zu uns gekommen. Diesmal wieder mit einem seltenen 6-Gang-Schaltgetriebe. Und von der ersten Rundumsicht eigentlich auch im ganz guten Zustand, karosserietechnisch. Hier sieht man auch, dass am Motor schon bestimmt mal was gemacht worden ist. So sieht es natürlich nicht ab Werk aus. Da ist in den Jahren irgendwann mal bestimmt schon mal ein Großteil davon zerlegt worden. Und eigentlich von der Optik sieht er eigentlich auch ganz ordentlich aus. Was jetzt aber bei dem Auto die Sache ist, erstmal beim Fahren merkt man, während man Gas gibt, also leicht beschleunigt, also sobald man auch nur ganz leicht darauf tippt, ein seltsames Geräusch im Bereich Mitte oder ja, zum Mitteltunnel oder vielleicht auch Hinterachse. Sobald man nur vom Gas runtergeht, ist es weg. Und Besitzer meint, es könnte eventuell das Mittellager sein, weil ihm das schon beim Kauf so gesagt worden ist, dass das schon seit längerer Zeit defekt wäre. Ich glaube es ehrlich gesagt auf den ersten Moment nicht nach der Probefahrt. Und er hat auch im Bereich vorne im Motor irgendwo einen extremen Ölverlust. Er hat nämlich jetzt beim Herfahren, das waren gerade, ich schätze mal 80 Kilometer maximal, guten Liter verbraucht, aber man sieht überhaupt nichts. Also wenn du da reinschaust hier seitlich an den Ventildeckeln. Das ist schon jede Menge, ne? 1 Liter, ja, das ist extrem. Also 1 Liter auf der kurzen Zeit ist extrem, aber man sieht jetzt zumindest hier rundherum, vorne rüber und auf den Seiten auch überhaupt nichts. Und ich habe auch kurz mal einen Blick drunter geworfen unter das Auto. Da sehen die teilweise wirklich extrem verölt aus, wenn die Ölverlust haben. Auch da sieht man auf den ersten Blick nichts. Deswegen bin ich jetzt selber gespannt, du natürlich auch, was da unten jetzt unter dem Motor ist, weil er muss irgendwo das Öl raushauen und dann vor allem mal das Geräusch, ob man das auf der Bühne überhaupt hinbekommt, sozusagen, wenn man das Auto unter Last hat, ob das auch dann da ist oder ob das nur, wenn das Auto sich fortbewegt, ist da sozusagen dieses Geräusch von sich gibt. Das waren mal die paar Punkte. Auch ganz sicher ist, dass Hinterachse Öl verliert, Differential. Deswegen wäre es natürlich genial, wenn es wirklich nur der Kardanwelle wäre, dass man das natürlich dann wieder in einem in eine Arbeit austauscht. Aber wie gesagt, ich gehe davon aus, es wird vielleicht was anderes sein. Werden wir gleich sehen. Ja, das Auto ist auf der Bühne und wir haben jetzt schon mal eine Sache festgestellt. Ich weiß nicht, ob es jetzt beim nächsten Startversuch nochmal klappt. Und zwar bei dem Motor hat man es jetzt recht gut hören können, wie es sich ungefähr anhört, wenn am Bereich der Steuerkette oder Kettenspanner nicht mehr alles im grünen Bereich sozusagen ist. Gerade eben am allerersten Start, wo jetzt kalt war, hat man nämlich das typische leichte Rasseln gehört. Vor allem erstmal der Anlasser hört sich nicht ganz so an, wie man sonst hört, weil der von diesem Geräusch übertönt wird fast. Man ist ja sonst gewohnt, dieses schöne Anlassergeräusch zu hören und das geht fast unter diesem anderen Geräusch vom Kettentrieb eigentlich unter. Und jetzt haben wir ein bisschen gewartet, um vielleicht jetzt nochmal dieses Geräusch nochmal einzufangen, weil das hört man nicht alle Tage bei diesen V12-Motoren. Deswegen haben wir ja schon oft Videos jetzt auch gezeigt haben, wo wir dann die Steuerkette getauscht haben oder zumindest Zylinderkopf runtergemacht haben. Und ein ganz bekannter Schwachpunkt ist eben hier gerade diese Steuerkette, die da drunter verbaut ist. Entweder, weil sie sich vielleicht ein bisschen lenkt oder dass eben die Spannschienen und so weiter sich eben auch Stück für Stück halt ein bisschen verabschieden, ein bisschen dünner werden und dann ist nicht mehr genug Spannung da oder der Kettenspanner selber ein Problem hat. Und jetzt probieren wir das mal. Das heißt, du gehst jetzt mal rein, startest den Motor nochmal, ich halte mal die Kamera und jetzt lässt den Motor einfach nochmal an und ich werde mal schauen, ob man das nochmal hören kann, das Geräusch. Ich gehe mal mit ein bisschen näher ran, ja? Gleich? Jetzt kannst du mal starten. Jetzt war er ganz normal. Das heißt, wir haben es jetzt... Nein, jetzt hast du es perfekt, so muss es sich anhören. Jetzt hat man auch den Anlasser ganz perfekt gehört. Wir werden aber morgen nochmal oder übermorgen, wenn wir nochmal da sind, das gleiche nochmal versuchen, wenn er ganz kalt ist. Also genau so sollte sich ein V12 anhören, wenn er richtig gut anspringt. Das heißt, das war jetzt kurz vorher beim Laufen, hat er schon den Öldruck aufgebaut und dann ist er eben sehr schön angesprungen. Und wir machen es aber jetzt gleich nochmal dann, wie gesagt, wenn er abgekühlt ist, morgen, dass das nochmal gezeigt wird, wie es sich eigentlich normal anhört, wenn er eben diesen Öldruck nicht hat. So, jetzt ist das Auto auf der Bühne und die Scharke sitzt im Fahrzeug. Genau, winkt mal raus. Und jetzt müssen wir nämlich Folgendes machen. Du musst jetzt mal das ASC ausschalten, Motor starten, damit die Räder hinten frei drehen können. Machst den Motor mal an. Hat sich wieder sehr gut angehört. Also sobald Öldruck da ist, läuft der Motor beim Starten auch ganz normal. Was wir noch gemacht haben, hinten mal die Räder hinten runter gemacht, dass die Bremse auch hinten frei drehen kann, sodass man keine Geräusche bekommt von den Bremssätteln. Die haben wir ein bisschen freigelegt. Und jetzt hast du noch keinen Gang drin, oder? Da machen wir jetzt einen 4. Gang rein und gehen mal von der Kupplung und geben ein bisschen Gas.
Ha, und da ist es schon. Und zwar, das Geräusch müsste man jetzt auch mit dem Mikrofon ganz gut hören. Und wie man auch ganz gut sehen kann, von der Seite, während das Getriebe läuft, sieht man auch, wie hier auch schon Öl rauskommt an der Stelle hier oben. Also eindeutig das Geräusch, das man im Innenraum hört, ist abhängig vom Gasgeben. Wird es lauter, wenn man runtergeht, beim Ausrollen hört man es fast gar nicht mehr. Aber das Geräusch kommt von hier und was wir auch gestern noch gehabt haben am ersten Mal, hier am Mittellager oben, war so ein ganz hohes, frequentes Pfeifgeräusch, das ist jetzt aber gerade nicht da ist und wahrscheinlich erst immer wärmer wird. Aber eindeutig das laute Geräusch kommt vom Hinterachsdifferential. Getriebe hat man gestern auch schon mal angeschaut, war auch gestern etwas lauter, wenn er warm ist, aber jetzt wieder ganz normal. Ich sag mal, der Schake soll ein bisschen mehr Gas geben. Schake, fahr mal ein bisschen schneller. Ja, jetzt hört man das Getriebe ein klein wenig, aber das ist kein Vergleich zu dem, was hinten abgeht an der Hinterachse. Gerade hier in dem Bereich, ab hier wird es richtig, richtig laut. Okay. Wir lassen jetzt auf jeden Fall mal das Getriebeöl von der Hinterachse ab und bin mal gespannt, wie das Öl aussieht. Erstmal von der Farbe und ja, ups, schön schwarz, ja, auf jeden Fall. Aber bis jetzt sind noch zumindest keine Metallpartikel mit rausgekommen, die was auf irgendwas hindeuten könnten, was da defekt sein würde. Aber zumindest ist schon lange nicht mehr das Ölwechsel durchgeführt worden im Hinterachsdifferential. Gerade im letzten Moment beobachten wir nochmal, ob da noch irgendwas mit rauskommt. Nee, sieht aber gut aus soweit. Also von dem her gesehen ist jetzt nichts Schlimmes mit drin gewesen, was man hätte erwarten können. Jetzt drehe ich nochmal kurz die Achse, ob man nochmal was hört. Ja, man hört jetzt hier, ein sehr dumpfes Mahlgeräusch. Und das lässt darauf schließen, dass tatsächlich das Hinterachsdifferential verschlissen ist. Bevor man jetzt also wirklich was anders macht, müsste man jetzt hier das Differential ausbauen und dann erst einmal die Teile überholen, die jetzt wirklich abgenutzt sind. Dann wieder mal einbauen und dann natürlich auch zeitgleich das hier oben das mittlere Gelenk, also Mittellager ausbauen. Alles, was eben im Zusammenhang hier vorne ist. Und eben ganz wichtig, auch hier vorne am besten auch gleich mal den Auswurf mit rausmachen. Der war schon mal irgendwann unten, weil der hat jetzt nicht mehr die originalen Schrauben drin. Also die Mutter besser gesagt, die hat jetzt hier Schrauben eingesetzt bekommen. Also ich gehe davon aus, die müssten eigentlich schön aufgehen. Ja, und damit müssen wir jetzt eigentlich anfangen. Den Kunden erstmal besprechen, was Sache ist, nämlich dass das Geräusch von hierher kommt. Und dann schauen wir erstmal rum, was es überhaupt an Teilen gibt momentan. Also was es ersatzteilmäßig auf dem Markt gibt, weil ich meine, echt viel mehr als das Hinterachsdifferential zu überholen, kann man jetzt nicht machen. Oder eben gleich austauschen, wenn man ein gebrauchtes bekommt, theoretisch. Und das werden wir jetzt erstmal absprechen und dann sehen wir, was wir da genau am Auto machen müssen. Ja, was jetzt eindeutig zu sehen ist, wenn man hier unten sozusagen den Dreck aus dem Differential rausholt, da hat man einiges an Metallspänen drin. Ja, ich glaube, auf der Kamera sieht man so einigermaßen mit dem Licht, genau. Also hier vorne vor allem, da sieht man es richtig schön. Ganz viel Metallabrieb, kann ich hier schön verteilen auch. Da vorne eigentlich auch. Also es ist schon eindeutig ein Zeichen, dass sich hier etwas zumindest abgeschabt hat über die letzte Zeit hier. Schaut, da noch mehr Zeug rauskommt. Ja, da kommt noch viel mehr raus. Das ist schon einiges an Abrieb. Also da sieht man es ganz gut hier oben. Jede Menge an Metallpartikeln drin, aber keine großen Teile. Höchstens so kannst du mal versuchen, mit Licht hier reinzuleuchten, ob du irgendwas siehst hier. Also ich glaube nicht, dass man da was sehen wird. Nee, vielleicht irgendwas Größeres. Da sieht man einen Teil in Zahnräder, das sieht man teilweise. Ich gehe mal, vielleicht gehe ich mal ein bisschen durch und drehe mal. Ah doch, jetzt kann man so ein bisschen was sehen. Vielleicht kann man es auf der Kamera im Nachhinein sogar ein bisschen besser sehen, weil hier ist das Zahnrad jetzt schön zu sehen. Ah, das ist drunter aber nur ein Stück. Nee, also da sieht man jetzt zumindest nichts hier hinten, was da irgendwie abgeschlagen wäre oder so. Es ist halt nur jedes Mal, wenn ich hier wieder diesen Dreck rausziehe, sieht man, oh, ja, das ist schon ein bisschen mehr. Also das ist schon nicht mehr normal. Das ist jetzt, genau das habe ich eigentlich gemeint, dass ich vielleicht sowas finde hier drin. Jetzt fällt es auch gleich runter, sieht man, das ist zu viel. Also da hat sich wirklich etwas im Differential
verabschiedet. Dazu sieht man natürlich dann erst mehr, wenn man das Differential ausgebaut hat und mal dann auch wirklich zerlegt hat. Ja, es sieht jetzt gerade so aus, dass die Hinterachse und die Kardanwelle schon rausgekommen sind. Das ist bei den Hinterachsdifferential auch gar nicht mal so leicht, weil hier an der Stelle sind die Schrauben von der hinteren Seite sozusagen durchgesteckt und man kann an der anderen Seite nur ganz, ganz schwer gegenhalten mit dem Werkzeug. Also das ist genau hier oben in dieser kleinen Aussparung, muss man mit dem Werkzeug irgendwie reinkommen, um dagegen zu halten. Da muss man ein bisschen versuchen, das richtige Werkzeug herauszufinden. Das ist Schlüsselweite 19, nämlich auf beiden Seiten, vorne Mutter, hinten die Schraube. Und Antriebswellen sind natürlich schon runtergekommen und die Kardanwelle vorne ist alles abgeflanscht, das war jetzt alles kein Problem. Dann ist ja noch einmal das Differential hier mit 2 Schrauben festgehalten, also insgesamt 1, 2, 3, 4 Schrauben und eben hier bloß die seitlichen Anschlüsse von den Antriebswellen. Das hat gut geklappt und jetzt haben wir aber noch gesehen, ein paar andere Sachen sind auch noch, was wir noch tauschen müssen. Einmal hast du schon gesagt, hier hast du beim Ausbauen schon gemerkt, dass die Hardy-Scheibe, hier sieht man es ganz gut, auch ganz schön. Ein bisschen rissig, ja. Ja, also das ist natürlich auch schon, dass man die gleich mitmachen muss. Also da sieht man doch die Risse an mehreren Stellen, auch hier wieder. Die wird auch gleich mitgetauscht und das war eigentlich mal in dem Bereich eigentlich alles, was jetzt aufgefallen ist. Dann haben wir noch eine Kleinigkeit gefunden, ist aber jetzt auch nichts Schlimmes. Hier die mittlere Spurstange. Auf der Seite ist die ganz schön eingerissen. Kommst du von der Seite rüber im Licht? Genau. Na, jetzt glaube ich ganz gut. Ja, das ist also auch, die müssen wir auch rausschmeißen, die muss gewechselt werden. Und dann ging es eigentlich noch vor allem um den starken Ölverlust. Da haben wir jetzt nochmal eine Rücksprache mit dem Besitzer gehabt und zwar, der hatte, wie gesagt, angeblich 1 Liter Ölverlust auf relativ kurze Strecke, 80 Kilometer ungefähr, was das waren. Aber das ist eher darauf zurückzuführen, dass eben das Auto ewig lang vorher gestanden ist, wo es letztes Mal den Ölmessstab rausgezogen hat und dann jetzt das erste Mal eben wieder hier bei uns wo angekommen ist und ich gehe davon aus, dass einfach der Ölsumpf komplett voll war mit dem ganzen Öl, was eben über die ganzen Monate vorher runtergekommen ist. Deswegen hat er ein bisschen mehr angezeigt gehabt, weil er hat auf jeden Fall im ganzen Bereich rund um Motor eigentlich so gut wie gar nichts, was Motorölverlust angeht. Also hier selbst unten an den Schrauben von der Ölwanne, die untere ist absolut trocken in dem Bereich und dann die hier vorne, die Ölwanne ganz gut zugänglich ist, auch da ist eigentlich kein Ölverlust, dass man sagen könnte, da kommt das Öl jetzt gleich runtergelaufen oder dass da irgendwas runtergeschwappt ist, das ist auch nicht der Fall. Nur, was er eben hat, einmal an der Leitung, wo bist du jetzt gerade? Genau, an der Leitung hier hinten, genau, ja. Da siehst du das, gell? Mhm. Da hat man ein bisschen Öl, das ist einfach dieser Schlauch, der sich mit der Zeit immer ein bisschen vollsaugt mit Öl. Also der hat ein klein wenig hier an der Stelle unten ein bisschen Ölverlust und eben auch ganz klar zu sehen, ich weiß nicht, ob du es jetzt von unten ja sehen kannst im Licht, unterhalb von dem Lenkgetriebe ist noch ein Schlauchanschluss, wo es drunter rauskommt. Also hier sieht man, kommt das direkt drüber, kommt das Öl hier ein bisschen runter, verteilt sich dann auch hier an der Stelle ein bisschen. Also es ist eigentlich nur ein Schlauch, der nur von hier rüber geht, rüber zum Lenkgetriebe und der ist von oben auch zumindest an der Schelle klein wenig ölundicht gewesen. Also das war eigentlich das Einzige. Sonst hat der Motor eigentlich nichts, was Ölverlust angeht. Das eigentlich ist in Ordnung. Das ist eigentlich nur ein bisschen altes Öl, was sich hier ein bisschen über die Jahre gesammelt hat, aber kein frisches, was dazu gekommen ist. Also das mit dem Öl kann man eigentlich nur auf die Servolenkung ein bisschen zurückführen, dass der da was verloren hat. Und der Auspuff ist ganz gut runtergekommen. Ja, genau, da muss man auch sagen. Wobei, es ist halt auch eine Schraube. Eine hat es wieder dran glauben müssen und das war auch die einzige, die nämlich noch nicht getauscht worden ist, sozusagen, wo der Bolzen noch original drinnen war. Alle anderen sind nämlich vorher schon die Schrauben ausgebaut worden, mal ersetzt worden. Ich glaube aber hier nicht, ne? Hier sind noch die Originalen. Da sind die Gewinde zumindest noch drin, Die aber Gewinde. warte, bis es da ist, da ist aber auch noch was abgerissen, oder? Doch, siehst du hinten, da steckt Da noch. ist noch eine Mutter. Ah ja, eine Mutter hängt da bloß, die kann man heute dann machen. sind die aufgebaut worden Ja, schon. die sind schon mal weggemacht Hat worden. das jemand von uns schon gemacht. Ne? Die Arbeit hat uns abgenommen, das ist ganz gut, ja. Also das hat gut geklappt, die eine müssen wir noch machen, wieder aufbauen. Und dann geht es eigentlich auch nur noch um das Mittellager und das Differential. Das liegt hier auch schon. Da kann man auch noch mal ein bisschen die Geräusche hören, die es von sich gibt. Ich gehe mal von der vorderen Seite hin. Vielleicht hört man so mal das malende Geräusch. Also, ja, das ist relativ laut. Auch wenn ich jetzt hier drehe, vor allem hier vorne in dem Bereich hier. Oh ja, jetzt hört man es doch ganz gut. Das werden wir jetzt auf jeden Fall mal rausschmeißen. Und dann haben wir eben noch das Mittellager. Das haben wir drüben eingespannt. Das kann man auch noch mal zeigen, was für ein Geräusch das von sich gibt.
Gut, also die Kardanwelle sieht auch nicht gerade so besonders gut aus. Hier hinten gerade, wo es Differential angeschlossen ist, ist eben hier auch der ganze Balk schon offen. Also da kommt auch das Fett ordentlich raus. Das muss auch noch jetzt gemacht werden. Und dann haben wir eben hier noch das Lager, das Mittellager. Wenn ich so mal bewege, dann hört man es ganz gut. Also so hört sich das ungefähr dann an, wenn gerade wenn es warm wird, dann hört man es andauernd, dieses helle Geräusch. Und dazu müssen wir jetzt eben dieses Mittellager jetzt hier auch austauschen. Da werden wir dann die Welle zerlegen. Hier vorne ist ja die zentrale Schraube. Die muss man rausnehmen und dann kann man das auseinanderziehen. Ja, und zum Glück, das Rest ist eigentlich noch ganz gut vom Lager. Also hier oben, der Balk ist noch in Ordnung. Also nicht irgendwie, dass der schon ausgeschlagen wäre. Die hat auch nicht irgendwie geschlagen beim Fahren, das auf gar keinen Fall. War einfach nur dieses Geräusch, was einfach so nervig war. Und dann kommt eben hier das neue Lager wieder rein. Jetzt, einen Tag später, haben wir ja gesagt, versuchen wir jetzt nochmal den Starter aufzunehmen. Und ich stehe jetzt wieder direkt an der Ecke, auch wo der Kettenspanner ist. Wenn es jetzt eben so ist, wie wir es beim ersten Mal gehört haben, könnte man jetzt eventuell dieses leichte Klappergeräusch einfangen. Dazu, Shaka, startest du mal den Motor nochmal. Genau, Gang ist draußen alles, okay. Und ich höre genau hin. Achtung jetzt. Ja, man hat es eindeutig gehört. Dieses leichte Klackern, das kommt genau hier in diesem Bereich hier raus. Und das tritt eigentlich nur dann auf, wenn der Motor wirklich richtig abgekühlt ist, der Öldruck eben leicht entwichen ist und dann in den ersten 1-2 Sekunden maximal hört man dieses hässliche kleine Klappern. Und da geht es eben los, dass man sich immer langsam Gedanken machen sollte um die Steuerkette. Danke, das war schon. Das Differential ist jetzt eingebaut. Das heißt, wir haben eine Zeit lang warten müssen, bis das geliefert worden ist. In der Zwischenzeit konnten wir aber schon mal hier die Kardanwelle vorbereiten. Das Gelenk war ja schon umgebaut, Mittellager haben wir auch schon gesagt, dass alles fertig ist. Du hast aber jetzt noch ganz zum Schluss hier oben die Hardyscheibe erneuert. Also Genau. Schutzblech habe ich schon drauf gemacht. Das Sieht hier? ein bisschen komisch aus, finde ich, oder? Da ist auch hier schon mal was weggekommen. Ich schätze mal, der hat vielleicht mal geschliffen oder irgendwas. Und da sieht man ja eindeutig die Bearbeitungsspuren. Da hat jemand was rausgetrennt. Aus welchem Grund auch immer. Also das ist auf jeden Fall nicht der normale Zustand. Vielleicht ist es auch wirklich so, dass es hier unten mal geschliffen hat. Ich biege es ein bisschen runter. Aber man sieht hier auch ein paar so alte Schleifspuren hier. Und das haben die ja doch ab und zu mal ganz gerne, dass da ein bisschen was hängen bleibt, gerade mit diesen Isoliermatten, also die, was hier oben drin sind, diese Dämmmatten, besser gesagt. Also da ist mal was verändert worden, aber der Rest ist soweit also noch original und man hört jetzt auch zum Glück nichts mehr. Wenn ich jetzt hier drehe, im Vergleich zu vorher, hört man jetzt bloß hier außen das Blech von der Bremse, aber hier am Differential, egal wie ich bewege, ist ruhig. Und das war eben der Grund, warum es also beim Fahren so extreme Geräusche von sich gegeben hat. Ja, alle Simmerringe, haben wir gesagt, sind erneuert, vorne, seitlich, rechts und links. Und das Problem ist aber nicht, das Differential wieder abzudichten, sondern das Problem ist einfach nur, das ganze Differential überhaupt draußen wieder reinzubekommen, weil die Antriebswellen so groß und so breit sind, dass man das Differential eigentlich nur dann rausbekommt, wenn man erstmal die Antriebswellen locker macht und dann leicht nach oben setzt, dass die im oberen Bereich sind. Um dann noch an die Schrauben hinten ranzukommen, da muss das mal von der Seite her schauen. Ja, das wird man nicht sehen, glaube ich, ja, die Schrauben. Hier oben, genau, weil da sind die Schrauben nämlich und man muss einfach von der hinteren Seite mit einer geeigneten Verlängerung gegenhalten. Ich glaube, Schlüsselweite 19 war das, gell? Hier hinten. Genau, ja. Dadurch, also an der Stelle und an der Stelle gegenhalten. Und dann muss eben die Antriebswelle so weit nach oben gehalten werden, dass man von der oberen und vorderen Seite mit dem Schlüssel 19 hinkommt und dann die beiden Schrauben nach hinten rauszieht. Und das ist einmal ein bisschen Action. Also auf gar keinen Fall das Differential festmachen und dann versuchen, die Antriebswellen reinzubekommen. Das geht nicht. Es muss beweglich sein. Also das heißt, hier vorne kann man es schon mal locker reinsetzen, dass es hier gehalten wird. Hier oben natürlich auch in die Führung, aber da muss man es einfach nur ein bisschen hin und her bewegen, damit man die Antriebswellen reinbekommt. Und dann eben, wenn die dann richtig dran sitzen, dann vor allem erstmal festziehen und wenn das alles fertig ist, dann erst am Schluss auch die beiden Schrauben wieder richtig festziehen. Also das heißt, immer ein bisschen Bewegung drin haben, dann bekommt man auch die Antriebswellen mit rein. Ja, wie gesagt, der Rest ist soweit fertig. Jetzt kommt eigentlich dann als letztes große noch der Auspuff wieder rein und dann kommt der große Moment. Dann werden wir schauen. Ist auch schon aufgebaut, das eine Loch? Ah ja, genau, das haben wir das hier war es, glaube ich. Das war auch das letzte, was nur noch nicht aufgebaut gewesen ist. Die restlichen Sachen waren ja schon offen, zum Glück. Ja, deswegen müssen wir jetzt eigentlich nur noch den Auspuff reinsetzen und dann wird es die erste Probefahrt geben und hoffentlich ist das Geräusch dann auch wirklich dauerhaft weg. Weil ich glaube, das Getriebe selber
ist nicht der Übeltäter. Man hört zwar ein bisschen das typische Klackern von den Zahnrädern, aber das war bei Weitem nicht annähernd so laut wie da hinten, was da rausgekommen ist. Ja, es hat alles geklappt, das Auto läuft wieder, die Probefahrt war erfolgreich. Wir sind auch schon gerade zum TÜV gefahren, wir haben auch gerade noch neue Hauptuntersuchung bekommen. Das war auch nicht ganz sicher, ob er durchkommt. Das waren noch ein paar kleine Mängel, die wir noch beseitigen mussten, aber er ist jetzt gerade perfekt durchgekommen und eins muss man sagen, Auto fährt sich jetzt sensationell. Also es hat sich wirklich gelohnt, das Differential umzubauen. Auch aus einem bestimmten Grund, den wir jetzt einfach nicht so nennen können. Das Auto geht jetzt um Welten besser wie vorher, ohne dass wir es eigentlich geplant gehabt haben. Was wir noch nicht gehabt haben, bis jetzt den Sound vom Auspuff mal kurz zu zeigen, ist nämlich ein schöner Eisenmann-Endschaltdämpfer verbaut auf beiden Seiten. Da gehe ich mal rein und du bist vor der Kamera, pass auf, dass... Ah ja, genau, dass du das ein bisschen besser hören kannst, gell? Ja. Und hier mal ein bisschen Gas und dann fahren wir noch ein paar Meter. Ja, also hört sich auch ganz ordentlich an, auch beim Fahren. Und jetzt, wie gesagt, fahren wir mit dem Auto. Wie gesagt, das ist ein 6-Gang-Handschalter und in dieser Kombination haben wir es bis jetzt auch noch nicht gehabt. Werden wir jetzt gleich merken, wenn wir ein bisschen Gas geben, wie leichtfüßig das Auto jetzt auf einmal fährt und wie schön es sich fährt. Jetzt kommt noch die Probefahrt und wir können da jetzt nicht die Fenster zumachen, weil es jetzt knapp über 30 Grad hat und die Klimaanlage geht bei dem Achter nicht. Aber wir fahren jetzt mal auf die Landstraße, auf eine kurvenreiche Landstraße und vielleicht fällt es dem einen oder anderen auf, wie kurz die Schaltvorgänge sind. Fährt sich wirklich sensationell. Im Gegensatz zu der letzten Fahrt, wo das Differential noch kaputt war und hängt jetzt also auch ganz direkt am Gas. Wenn ich jetzt bei 100 leicht aufs Gas drauf steige, macht er sofort einen richtigen kleinen Sprung nach vorne. Also kein Geräusch mehr da, also war tatsächlich nur Syntaxdifferential, nicht wie wir schon befürchtet haben, dass vielleicht auch das Schaltgetriebe irgendwas abbekommen hätte oder dass es von vornherein schon kaputt gewesen wäre. Das war nicht der Fall. Also wie gesagt, TÜV bestanden, Auto kann jetzt wieder gefahren werden. Ein paar Kleinigkeiten sind natürlich noch zu machen. Da muss bestimmt noch ein bisschen was investiert werden über die nächste Zeit. Aber ja, das nächste, was ich machen würde, wäre einfach die Klimaanlage, weil wie gesagt, es ist so extrem heiß jetzt im Auto. Hält man nicht aus. Fahrersitz lässt sich auch nicht verstellen. Ja, die typische Sache, ich versuche es nochmal, aber man hört zwar die Motoren, aber es bewegt sich halt nichts. Ja. Aber damit ist jetzt dieses Auto auch wieder so weit, dass man den eigentlich durchhaben, was es uns angeht. Wichtig ist, dass das Auto wieder fahrbereit ist, dass es keine Geräusche mehr gibt und man richtig viel auch Spaß haben kann damit, weil jetzt macht auch wirklich wieder Spaß. Beim letzten Mal hat es überhaupt keinen Spaß gemacht, das Auto überhaupt zu fahren. Aber man sieht, es gibt teilweise nur Kleinigkeiten, die was sowas ausmachen. Also entweder ist es nur das Differential hinten oder es könnte, wie gesagt, auch dieses Gleichlaufgelenk sein, was auf der Kardanwelle hinten drauf ist, was ab und zu Geräusche von sich gibt. Oder wie jetzt in dem Fall sogar das Mittellager. Also da waren ja gleich mehrere Sachen, die jetzt da defekt waren. Aber Hauptsache, das war nicht das Schaltgetriebe. Genau, das war das. Teuer gewesen. Das war eben das, was auch die größte Befürchtung gewesen wäre. Erstmal da Teile zu bekommen, ist eigentlich recht schwer und also überhaupt Neuteile gibt es ja fast gar nichts mehr oder überhaupt nichts mehr und dann eben das Ding zerlegen und dann aufbauen ist natürlich auch so eine Sache. Somit ist es erledigt und ja, damit ist das Video beendet. Vielen Dank fürs Zuschauen.